Ein Brudermord Er war nur ein dünnes, blaues Kleid angezogen Das Röckchen war überdies aufgeknöpft Er fühlte keine Kälte Auch war er immerfort in Bewegung Seine Mordwaffe, halb Bajonett, halb Küchenmesser Hielt er ganz bloß gelegt immer fest im Griff Betrachtete das Messer gegen das Mondlicht Die Schneide blitzte auf Nicht genug für Schmarr Er hieb mit ihr gegen die Backsteine des Pflasters Daß es Funken gab Bereute es vielleicht Und um den Schaden gut zu machen Strich er mit ihr Violinbogenartig über seine Stiefelsohle Während er auf einem Bein stehend Vorgebeugt gleichzeitig dem Klang des Messers An seinem Stiefel Gleichzeitig in die schicksalsvolle Seitengasse lauschte Warum duldete das alles der private Palas Der in der Nähe aus seinem Fenster im zweiten Stock alles beobachtete Er gründe die Menschennatur Mit hochgeschlagenem Kragen Den Schlafrock um den weiten Leib gegürtet Kopfschüttelnd blickte er hinab Und fünf Häuser weiter Ihm schräg gegenüber Sah Frau Wese den Fuchspelz über ihrem Nachthemd nach ihrem Manner aus Der heute ungewöhnlich lange zögerte Endlich ertönt die Türglocke vor Weses Büro Zu laut für eine Türglocke über die Stadt hin zum Himmel auf Und Wese der fleißige Nachtarbeiter tritt dort In dieser Gasse noch unsichtbar Nur durch das Glockenzeichen angekündigt aus dem Haus Gleichzeit das Pflaster seine ruhigen Schritte Pallas beugt sich weit hervor Er darf nichts versäumen Frau Wese schließt beruhigt durch die Glocke Klirrend ihr Fenster Schmarr aber kniet nieder Da er augenblicklich keine anderen Blößen hat Drückt er nur Gesicht und Hände gegen die Steine Wo alles friert, glüht Schmarr Gerade an der Grenze, welche die Gassen scheidet Bleibt Wese stehen Nur mit dem Stock stützt er sich in die jenseitige Gasse Eine Laune Der Nachthimmel hat ihn angelockt Das Dunkelblaue und das Goldene Unwissend blickt er es an Unwissend streicht er das Haar unter dem gelüpften Hut Nichts rückt dort oben zusammen Um ihm die allernächste Zukunft anzuzeigen Alles bleibt an seinem unsinnigen, unerforschlichen Platz An und für sich sehr vernünftig, dass Wese weitergeht Aber er geht ins Messer des Schmarr Wese, schreit Schmarr auf den Fußspitzen stehend Den Arm aufgereckt, das Messer scharf gesenkt Wese, vergebens wartet Julia Und rechts in den Hals und links in den Hals und drittens tief in den Bauch Sticht Schmarr Wasserratten aufgeschlitzt geben einen ähnlichen Laut von sich wie Wese Getan, sagt Schmarr und wirft das Messer Den überflüssigen blutigen Ballast gegen die nächste Hausfront Seligkeit des Mordes Erleichterung, Beflügelung durch das Fließen des fremden Blutes Wesealter Nachtschatten, Freund, Bierbankgenosse Versickerst dem dunklen Straßengrund Warum bist du nicht einfach eine mit Blut gefüllte Blase Dass ich mich auf dich setze Und du verschwendest ganz und gar Nicht alles wird erfüllt Nicht alle Blütenträume reiften Dein schwerer Rest liegt hier Schon unzugänglich jedem Tritt Was soll die stumme Frage, die du damit stellst? Pallas, alles Gift durcheinanderwürgend in seinem Leib Steht in seiner zweiflügelig aufspringenden Haustür Schmarr, Schmarr, alles bemerkt, nichts übersehen Pallas und Schmarr prüfen einander Pallas befriedigt's, Schmarr kommt zu keinem Ende Frau Wese mit einer Volksmenge zu ihren beiden Seiten Eilt mit vor Schrecken ganz gealtertem Gesicht herbei Der Pelz öffnet sich, sie stürzt über Wese Der nachthemd bekleidete Körper gehört ihm Der über dem Ehepaar sich wie der Rasen eines Grabes schließende Pelz Gehört der Menge Schmarr, mit Mühe die letzte Übelkeit verbeißend Den Mund an die Schulter des Schutzmannes gedrückt Der leichtfüßig ihn davonführt Mit einem Eaktion Wie der ekst Der mattel Berat Verdammensch Vielen Dank.